día perdido. Homo homini lupus est mal endlich vorbei. El sol brilla, mi cabeza se queda gris. Veo de dónde vengo y confío en mis documentos de alma de mis pasados, los días maravillosos, fracasados. Me quedo en mi estado de deuda a las dudas, construyo explicaciones y mis dedos mudas buscan sin elegancia de mis recuerdos lo que era dragón se vuelve cerdo. Me enervo, destruyo, dudo, recuerdo los tiempos estables y macabres. Chistes a mi estado de ser, no me sale el poder de saber, entender, de no fracasar, de no hablar, de no odiar, lamentar. Paraliza mi mente con miedo, paraliza mi mente con miedo. Me quedo quieto, sin camino adelante, me siento como en obra de Dante, en un infierno quieto de hielo y piel, tratando de quedarme fiel a principios antecedentes que no están presentes, dejándome con boca sin dientes, camino por las imágenes dementes, siguiendo impulsos de panza, que alcanza soluciones, cerdos vomitando dragones en montones, con el traje de amistad y elegancia, que llega del héroe de la Mancha. Amanece con poder, algo dentro de mí, luchando con silencio que está fracasado, quebrado, destrozado, pinturas de cámara como Sebastião Salgado, solito en mi orgullo de soledad. Me resulta difícil vivir conmigo, me resulta difícil vivir contigo, mi compañero de piso, de cabeza en esa situación de latizo, sin ser mala, como una bala sin dolor, deja solo el hueco de honor, en mi cráneo calavera, bailan el enano de la vela, el residente de la calle y la mano negra. Fuck honor, fuck nation, this excluding thought of shit. I want to use my wit, grit, spit and tears to tear down, tear and wear your fence, till it collapse and we find a separation and peace, or sense. I come knocking in your head, till you spread the wings of your portal wide, and take in stride to commute with a mute, flute or brute, learn their fucking langage and build a loop, or stay a stranger waiting for the other to act, and respect something I don't know. So I show my hand, take off my helmet, come to talk, to smoke a spice of peep, and walk with a catcher in the eye. Feel, express, talk and show teeth, take space, feed too, not on my peers or fears. Make no war, live peace. And the congregations in my head says with effect, while you're at it, don't just reject the abject, the weird and unknown. 'Cause history has shown the worth of everything unnatural to be a side of a coin, vulva or groin, dark and light, black and white. You know the drill, and I feel a chill running down my colonic. They say, what if we start to think grey? If we don't stay in the you and me, build a we and stop to support one side. But open wide our imagination for cross-pollution of thought, to make our minds broad. Couldn't we welcome more people aboard if we think big? If my headspace is focused, closed and small, it's hard to make room for all the guests that might come knocking on my doors, to bring gifts from places I've never been. And it's a godforsaken sin to waste that potential to learn, as my time here is short and my experience is long. As I draw on the knowledge of being a soul, brought by others, forming a whole, I might find a hole in my concept and knowledge of life. And if I strive for a life as a living soul in this circle of birth and death, then I shall confess that I don't search for what I was, nor what I am, but what I will me to be, to see, feel, free from the burden of fate, God or hate. And I might state that the world is my teacher, my preacher of life, that lives with all its flaws and strives for a more sincere view, to make true what their minds have already constructed, abducted from their other works, appropriated the inappropriate for their class. It's a farce that we still hang on to the notion that one human might be better than the next. I'm no god, I'm only complex, like every fucking thing can be. Think about anything and tell me you're the best, the master, the only one, the preacher of truth, and the world shall and will find something for yourself that will tell you anything you didn't know. But as it is with every show, the performer is as good as his crew, his audience, the true room in which she plays, their minds, their ears, their perception, their gaze, and the set in which their mind is brought, the architecture parlante in their thoughts. Für was würdest du deine Superkräfte einsetzen?
Bäume aus Müll oder Feinde zerfetzen. Es füllt mich immer wieder mit Entsetzen, wie pervers unsere Spiele sind. Spiele der Erwachsenen, nicht die des Kindes. Streicheleinheiten für zivilisierte, bessere Klassen. Selbstvertrauen zum Discounterpreis, bessere Rassen. Identität durch Explosion, mit Geschlechterfrustration gleich mit dem Sack. Fuck, was für eine armselige Art, die Welt zu erklären. Während wir uns verklärend die Unterschiede zeigen, fangen die Sanften an zu schweigen und neigen zu Titeln der Feigen. Doch ist Mensch feige, weil Familie stirbt und Mensch noch lebt? Oder weil Mensch nicht nach Ruhm, Ansehen, Geld und Macht strebt? Oder weil Mensch nicht die Kraft hat, sich nicht bewegt? Oder weil Mensch zu viel Kraft hat, aber nichts bewegt? Oder weil Mensch Hoffnung verliert und sich selbst ins Grab legt? Oder weil Mensch nicht den Weg seiner Bestimmung geht? Oder sein Potenzial nicht erträgt, sich nicht über die Masse erhebt, nicht steht nach einem Nierenschlag und Menschs geballte Wut verlegt, auf die Psyche anderer Menschen zurückschlägt? Grausame Rache an der Unfairness der Welt entstellt die Gesichter von Freunden wie Fremden. Marternde Spenden aus den Gifttaschen des Hass werden heroisiert, kein Auge wird nass. Die alle sind hart wie eine Faust zu Gretchen. Und so entsteht denn ein Arm voller Schlangen, tödlich wie Medusas Blick. Dorfbewohner bangen, halten ihn nicht aus, als Abjekte das Unaussprechliche. Hinaus, hinaus, weg, fort, stirb, ade. Und so springt manch Abjekte in die Spree des Vergessens. Im Tartaros essen ist besser als in Hass und Einsamkeit darben. Keine Spuren, sondern Narben im Gewebe der Zeit. Doch es ist soweit. Wir können mal bedenken, was wir uns schenken, wohin wir uns lenken, was uns bestimmt. Mutter, Vater, Geschwister, Kind, Verwandte, Freunde, Pflanzen, Tiere, Träume, Werke und Ideen. Langsam lernt Mensch hören, sehen, bewegen, riechen, schmecken, kriechen, denken, spielen. Spuren machen und vernichten, gut, böse, gefährlich, lieb, heiß, kalt, gestern, morgen, du, ich, wir. Die Kreise werden größer, wachsen von innen nach außen und wieder nach innen wie eine Kugel durch eine Matroschka wie Hildegard von Bingen. Die wabernden Felder werden zu Formen, der Lärm zur Musik, die Grunzer zur Sprache, das Wummern zum Beat. Nichts steht erklärend allein, alles ist verwoben. Sei es noch so klein, fein verbunden, drehen die Stunden sich um den Stein der Konzepte von Raum, bilden Bewegung und Sein. Existenz ist nicht fest, Existenz ist fluid. Kein Wort ohne Zeit, kein Lied ohne Beat. Konzeptionen von Raum gebären Zeit. Dieses macht uns dann bereit, darüber hinaus zu denken und diese Zeit in Abschnitten zu lenken, in kausal, fragmental, anarchistisch und brutal. Was eine Qual und ein Segen, und dass wir in unserer Zeit, unserem Konzept, unserem Nische leben. Willkommen in den Beben meines dunklen Rufens, die so scheinen, als ob sie einer Struktur, einem Sinn entstreben, sich erheben und etwas vor euch legen, Gedanken, Konzepte, Scheißmanifeste, nicht leicht zu verstehen, nicht leicht zu verdrehen, kein Fastfood, sondern eher Hardcore-Referenzgeballer, nicht gegeizt, für jeden was dabei, fühlt euch frei darüber nachzudenken, was euch entspricht. Ich zeige euch Gesichter, aber nicht komplett, wie im Werk der 1001. Nacht eures Überbewusstseins Zeit. Viel Spaß, viel Vergnügen, ich will hier keinen betrügen. Bin weich und verlegen und von Zweifeln zernagt, doch bin stolz auf dieses Hirn, das wagt, etwas in die Welt zu setzen und das zu sagen, es sei gut. Ich ziehe den Hut und bewerte kritisch, was es mir bringt. Und im Hintergrund erklingt eine Melodie von Vertrauen und Trauer, Liebe, Hass, Sanftmut und Dauer. Keiner kann mir abnehmen, selbst zu denken. Keiner kann mir sagen,